35 Verszeilen an Bach Und dies verbünden uns Augenmärte Und schöpft ins Hören, schöpft die Welt Das hohe Lied Sagst du, das hohe Lied vorüberheit Hört nach, im ersten Wort das war Verlassen schon und spricht Ein Selbst, Gedächtnis selbst Die sieben Zahl, sieben Geheim ist siebeneins Begreifen und offenrätselig kunde Ein Ahnen Apfelglanz Um die Ebenbilder kleinen Tode Sagst du sieben Tod Und Paradies und Sünd hingebrauchtes Wort Die Müh war eingeholt Ein Wissen Scham Ein Stumm ertasten im aufgespürten ersten Lustgespurten Laut Und himmelfern die Nachtherkunft Die Welt spannt sich Vom Zerbrechlichen des Tages Ins Leib geworfene Vom Handgeschöpften Baumsinn bild den Apfelreichen Und der Siebenbiss und nackt Und Atemzwei vom Wort verbannt Wie wir erzählen übten dann Mit den Händen üben mussten Aus dem Schwebenden zu gehen Verwiesen ganz Uns wurden Scheu und dennoch einbegehrt Und weiter Und dies verbünden Augen nährte uns Und Erd vergab Ein erstes Weltaufstöbern schöpfte Und ein Gebet uns blieb Wie im schieren Ort der Erinnerung Der abgesagt Der uns nicht sagte mehr Und Leben macht seither Und den Abschied bricht Von unseren Lippen aufhört Immer tot Die Welt Von unseren Lippen aufhört Auch locker Und dennerinnen